aber es bleibt auf dem alten fleck von theodor fontanen wie konnte ich das tun wie konnte ich das sagen so hört man nicht auf sich anzuklagen bei jeder dummheit bei jedem verlieren heißt es das sollte nicht wieder passieren irrtum heute habe es bloß gumzen und hinzen morgen trifft es schon ganze provinzen am dritten tag ganze konfessionen oder die rassen die zwischen uns wohnen immer kriegt man einen schreck aber es bleibt auf dem alten fleck